Punktskader. Connect. Ja, ja. Hey, ja, ja, so Leute schauen den Stream. Warte, ich frisch grad. Ja. Frag mal den Vader, ob er mitspielen mag. Magst du mitspielen, Vader? Nicht so Haufen Memes. Mann, mit dem Janik. Mein letzter Mats. Das war mein letztes Ding, wo ich bauen könnt hab. Wart, scheiß mich schnell wieder. Ach Mann, Digga, nix net scheißen. Entweder du spielst oder du spielst net. Du kriegst ja schon mal einen Pickel dafür. Okay, okay, Bibi, da haben wir selbst gesauft. Okay, jetzt ist zerstört. Segler! Was geht los hier? Jetzt geheadshot. Mann, mein Team bockt jetzt gar net. Ich kann ja net sweaten, weil ich eh gleich da bin. Das wird doch ein. Ich weiß, warum du weißt, so stark verkackst. Du sweatst immer, weil so stark rein, weißt du, wie musst. Du bist scheiße und dann verkackst du, weil du bist gar nicht so kacke. Ich spiel ja nicht so, wie ich das kann. Wenn du besser spielst, als du es kannst, dann bist du nicht der Schlechte. Oder Bett oder etwas geschrieben oder je nachdem, wart, ich schau mal. Moin. Dere und nochmal moin, okay, muss man nicht verstehen. Das ist halt der Peter. Peter, wenn's du Ehrenmann bist, kommst du das auf dein PS4 an. Weiß auch nicht, warum man nichts schreibt für Ding. Peter, wenn's mich hörst, dann verschenkst, dann gibst du erst einmal Donation. Du hast mich voll eingebaut, irgendwie hast du so eine blöde Treppen placed und dann hat's mich eingeglitscht. Ach man. Ja, sorry, das wollte ich wirklich nicht. Du hast mich gerade auch so richtig ausgebaut. Haha, hab die dachelt. Ja, Segler, ist das nicht mein Event. What? Oh, ja, er hat wieder etwas geschrieben. Me PS kackt ab. Mein PS4 wahrscheinlich kackt ab. Me PS. Me PS kackt ab. Hä, warum kackt sein PS ab? Das ist uns da nicht abgekackt, hä? Wo man nicht Peter hat einfach die Lappen PS4. Gell, Peter? Peter, Grüße gehen raus erst einmal an die. Der Lappen PS4. Ja, du, 10 Sekunden eher da. Der druckt, der Mogomax hat 10 Sekunden eher da druckt als du. Mit seinen 160 FPS, Mann. Der PC, das ist ein junger Gott, Mann. Ey, what the fuck? Ich hab irgendwie nicht gebaut. Warte, Peter hat mir geschrieben, bitte bau noch nicht. Beziehungsweise unser Internet fuckt ab. Aha. Hast du gehört? Sag am Peter, er soll das Internet resetten. Ja. Peter, Peter, reset Internet. Reset Internet. Das tun wir einstecken, dann kann man es wieder ausstecken. Dann schließt das neue P, also dann tust du das entweder neu anschließen, wenn es dann langsam ist, ist es wieder ele. Oder du verbindest das nochmal neu, dann soll es eigentlich wieder gehen. Peter, falls du nicht gehört hast, schreibst du selbst in die Kommentare ein. Weiß nicht, ob man die hört. Schreib es in die Kommentare, wenn du uns hörst. Schreib, Peter. Schreib mal in die Kommentare, soll ich den Eli hops nemmen oder net? Ich hab kee Mats. Ja, Paul, ich hab aa net damit zu tun. Hey, wie hast du kee Mats mehr? Ich hab 280 gehabt. Ich hab gar kee mehr gehabt, kannst im Stream schauen. Lost. Lost. Mann, ich verlier die ganze Zeit. Stream braucht wieder High Quality Gameplay von mir. Digga, normal sollt immer der, der was streamt, so der Beste sein, weißt? Ja, okay, da muss ich da busy streamen. Ja. Ich bin schon immer der Streamer und bleib der Streamer. Clean. Hey, wie hat die kein Hit net gegeben? Ey, mein Pump schießt net. Ach man, lauter 80, is ja wieder klar. Wie viel schluckst denn du noch? Wie viel hat er noch geschluckt? 6 KP. Wie viel schluckst denn du bei? Ja, net so viel. Weil ich da immer die gleiche Hits geb. Ich schluck aber mehr wie als, hä? Bist denn du? Ich hab mal, der baut sich schon wieder über mich, dabei is er da ganz unten. Ja, nein, ich hab mich jetzt extra mal net. Ich hab mich jetzt extra mal net in T gebaut, dass ich mehr Mats hab. Ach man, ich komm extra. Aber! Du hast das Subsign verkackt. Brudi muss los, wenn die Roller wieder schreien. Ich kann net zumachen. Ich hab schon gebaut, Stachel, schau das an. Oh ja, nein. Is eh klar. Hey, ich hab mich woanders rein editiert. Chill doch um mit dein Leben. Nein, lass net chillen, seh ich gar net ein. Hab ich aber schon. Ach man, ich kann mir net zuediten und dann kommt der Schauer. Ich kann net abhauen! Da muss er mich noch hackeln. Mein Aim is öfter so schlecht, dass ich wieder Gutes mache. Also mein normaler Aim is halt her, das heißt, das is nix. Da triff ich nix. Die weißen aber net, das muss aber schnell. Tschüss. Der muss langsam mal reagieren, aber ich weiß net, ob das fürs Bau. Maybe, is schon okay. A 40er! A 40er Headshot! Ich war eigentlich sicher, dass das jetzt 200er war. Ich hab mich schon weggetraut und dabei steht dort 40 at the moment. Otis Embotness. He fucked up. Okay, wait, ich muss jetzt mal schnell meine Einstellungen irgendwie noch mal verändern, deswegen. Das wird ich kürzer. Och nö, mein hat das wieder umgestellt. Schon dead. Danke. Anwenden. Okay, verpiss dich mal. Hab schon. Ja, nee, los mit dem. Aua. Digga, na, na, jetzt geh, aua. Digga, warum musst mich du gleich anscheißen? Weil jetzt mit der Faust gegangen, wie das du baust. Lass mich halt jetzt mal in Ruhe. Die muss man eben noch ein bisschen. Mann, meinst du auch noch ein bisschen werden? Ah, 40er Pump, Paddy! Drei 40er Pump, Paddys! Was? Drei 40er Pump, Paddys. Drei, also, das is lächerlich. Ich hab jeden Schuss getroffen, es war immer 40er. What? Ja. Mann. Ja, is ja klar. Er gibt mir wieder en 100er zweimal so gefühlt. Ja, halt auch gegeben. Aber das war grad lächerlich. Drei 40er Hits mit der Pump. Ich glaub, die Settings sind besser als die. Irgendwie kann ich das halt nicht mehr so gut bauen wahrscheinlich, aber ist mir ehrlich gesagt egal. Weil ich kann besser schießen. Fortnite. Ah, 30er! Ach du Scheiße, mein Aim. Okay, das war scheiße gespielt von mir. Ah, 30er! Also, die Hits, die sind lächerlich. Ich hab dir grad auch schon en 30er gegeben, einen. Oder zwei sogar. Ich glaub, die Settings sind besser. Ich glaub, nur langsamer kann ich nicht mehr machen, bis wegen dem Bau. Weil 90 sind die geil. Ach, Scheiße, okay. Bruder, meine 90s. Okay, die sind voll. Also die 90s sind auch noch nice. Ich glaub, das sind sie das. Okay, ich hab kein Metz mehr. Ich hab kein Metz mehr gehabt. Ich hab nicht einmal 100 Metz verbraucht. Ich schau, ich grad mein Sense ein wenig austesten beim Bau. Hat aber gut hingehaut. Ich will ja Sensi wechseln. Nein, weil du en normaler hast, mach. Mit normaler hat mir die Einstellung nicht passt. Naja. Ach Mann. Ja, blöd. Ah, 180er in der Luft. Ich hab die nicht einmal, ah, alles klar. Okay, okay, okay. Die haben die Einstellungen, ich sag das. Ich glaub, mit der Einstellung haben meine 90 sogar schneller. Ich glaub, die hauen hin. Sagt er, ich geh mal zu dir, gell. Ich kann schon wieder net bauen. Mann! Ich hab den net einmal angeschaut und hat einen 180er gegeben. Alles klar. Hab ich ein bissel dumm, dass ich net mehr offen. Ah, 40er Headshot. Gar nix. Da schon wieder drauf, wo groß steht. What? Ja, is sehr klar, ich hab mir wett, die GG. Hab ich verkackt. Hab ich verkackt. Ich bin ready, Digga, ich bin ready. Das ist ein Vorteil da unten im Obige. Das ist wirklich nice, Mann. Echt geil. Hä, ist das nicht meine? Moment. Ach Mann, ich geh off. What? Ach Mann, ihm gehört wieder alles. Ah, 30er. Gar nix. Ich hör ihn. Als ob der sich den Fisch net gönnt hat und der macht so ernst. Ja, bau die wieder auf. Den hätt ich treffen müssen. Den hätt ich treffen können, weil der dort war. 16er Hit, da wo eine Kugel getroffen. Ja, er baut sich doch alles wieder durch. Ja, sehr klar, es gehört alles net mir. Ich bin da so verrückt. Ja, er steht direkt vor meiner Schnauze. Ja, geh na durch, als du hast eh recht. Ach Mann. Kein Metz mehr. Ich hab auch fast kein mehr gehabt, 50, ich hätt eigentlich gemeint, es ist vorbei, wenn's du nicht weggefunden wärst, wär's vorbei gewesen. Ich hab den Fisch in der Hand und er macht so ernst, Mann, ich hab grad aufs Handy geschaut. Ja. Und im Spiel schaut man net Handy. Ich hab extra net gewart. Ja, segeln mit Baxi, glaub ich. Es trifft nix! Und er campt da unten, er probiert net einmal, dass er sich anbaut, sondern campt einfach da unten. Kein Wunder net, dass du net besser wirst. Wenn du da unten dein Schimmel umeinander siehst, probier einmal, dass du noch baust. Ja, aber eh keine Chance. Ja, oder? Ja, trotzdem musst du's einmal probieren, dass du mehr anbaust, weil's sonst nix bringt. Wenn ich oft sowieso wieder kein Mats hab, warum soll ich das denn noch tun? Dass du besser wirst. Da muss er Hartschuss. Die neue Sensi, die is einfach. Magst du das auch mal probieren? Na. Ich feier die neue Sensi. Hat er 6 Meter geschossen? Jedes Mal nicht, so lernst du's bauen. So anders wie 90 Feuer, nicht? Ja, aber trotzdem, du lernst das Editen und so, wenn du ein wenig baust dabei. Warum hast du da kein Edit mehr gegeben? Das war klasse. Bin an der Treppe dran gesprungen und bin gefallen. Ja, is jetzt schon mal sympathisch, dass du mich noch net baust. Da können wir bauen tun lernen. Ja, sehr klar, eh klar, eh klar. Ein 30er Headshot! Ein 30er Headshot. Wer mag noch net, wer kennt noch net den coolen 30er Headshot? Ich hab 4 Leben, 54 Leben. Ach Mensch, ich hab grad angedrückt, GG. 55. Jetzt kann ich wieder normal spielen. Du hast mir 55er Headshot gegeben, oder was? Mhm. Und 54 KP hab ich gehabt, eh klar. Wie viel kann ich Inbox? Digga. Er geht durch alles durch. Ich kann ihn net treffen! Ich kann ihn net hitten! Wart, ich hab irgendwie die ganze Zeit in die Dreh. What? What? Ach Mann, ich muss wieder nur drin schimmeln. Aha. Ja, der nächste Schuss. Es war schon wieder der 40er. Du bist aa net gerennt. Ein 40er Headshot. Okay, es reicht mir jetzt aber net auf, bis zum geht nimmer. Es gelangt. 40er. Was für 40er, 50er? Ja, das sind 50, ist der gleiche Kass. Digga, is eh klar. Ja, genau. Hab aus Versehen Minis in der Hand gehabt, ich hab mit der Mini aus Versehen angeworfen. Net. Mann, zerfix! Bitte mich. Wie viel is denn überhaupt? 7:13 Uhr. Stündel haben ungefähr noch. Wie viel hat er sich denn da geschossen? Ob das ja so ein knalliger Header war? Jetzt hat er Gesicht weggeknallt. Gib mir net. Warum gibst du mir den Edit net, hä? Ich spring da, dass er mir reinkriegt und gib mir kein Edit. Das war maximal. Vor mir steht er vor mir. Oh, блядь! Бля, ich bin auf der Wand und ich spring. Geh, geh. Ach Mensch, ich hab mich nimmer retten können. Ich bin schon zwei runtergegangen. Lass dir nochmal schnell ein wenig Licht, oder? Ja, genau, is so klar. 200er. Mein Pump is besser, mein PM is besser, mein AR, ja, is gleich bei mir. Die Baskets sind da genauso. Lass die eine Runde, also das Ding da noch fertig spielen, die. Genau, oder mir. Was steht hier unten da? Zum LS. Hä, what? Das hat, glaub ich, kurzzeitig ein wenig gelaggt. Hä, es laggt so stark! Mein Internet. Okay, geht jetzt wieder. Geht wieder, war net kurzzeitig. Okay, spielen wir Last Game.